In dem Moment, wo du dich schlecht fühlst, ist die Welt schlecht. In dem Moment, wo du dich gut fühlst, ist die Welt gut. In dem Moment, wo du dich als Millionär fühlst, wird die Welt zum Millionär. Oder? Du nimmst die Rolle ein, du wirst zu dem, oder? Und wenn du das aufrecht haltest, das heißt, du tust dich auch, sagen wir, wenn es dir schlecht geht, hast du ganz andere Frequenzen, wie wenn es dir gut geht. Wenn du dich als Millionär fühlst, hast du ganz andere Frequenzen, wie wenn du, keine Ahnung, was auch immer. Und das heisst, wie vorher, wo ich gesagt habe, mit dem Telefon, wo einer auf der anderen Seite die Frequenz annimmt, hast du dann halt auch das, was du strahlst. Das heißt, es kommt automatisch, das Zeug kommt auf dich. Das heißt, vielleicht kommt einer auf die Idee, läutet dir an, ein alter Kollege, und sagt, er sei zwischenzeitlich Millionär geworden. Da, schau, hast du 1 Million. Und dann denkst du: „Okay, wieso?“ Das kann sein, weil du im Status bist von einem Millionär. Oder es ist halt, ja, es kann vieles passieren, weil wenn du in dieser Frequenz bist und jetzt eben wieder, wir sind alle miteinander verbunden. Auf der tiefsten Ebene haben wir alle das gleiche Bauteil, oder? Das Atom, glaube ich. Nicht falsch sagen. Auf jeden Fall, wenn man das so anschaut, das heißt theoretisch, wenn wir alle miteinander vernetzt sind, dann kannst du dir vorstellen, dass, wenn du ein Gefühl ausstrahlst, eigentlich alle anderen, die etwas damit zu tun haben, das erfahren. Das ist Telepathie auf eine Art. Und so kommst du dann auf kuriose Weise plötzlich etwas zurück über, oder? Wenn du an einen Kollegen denkst, in dem Moment läutet er an. Oder wenn du an rote Autos denkst, du siehst nur rote Autos. Und so kann dann halt das auch, eben wenn du dich als Millionär fühlst, plötzlich bist du Millionär. Oder es ist halt, ja, es ist das Bewusstsein, also der Verstand, der redet da natürlich gut mit und sagt: „Sag mal, du spinnst“, oder? Ich weiss auch, da kann ich es jetzt gut, mit euch kann ich das jetzt gut reden, aber da gibt's Menschen, die das sofort abstoßen. Es ist auch verständlich. Also eben, ich meine, es tönt zu einfach. Einfach. Nur die Harten kommen in den Garten. Oder? Also ein bisschen so tun, als ob. Nein, du tust nicht so, als ob, du tust dich drin rein, dass es bist. Nicht so tun, als ob, sondern sie. Oder? Und ja, da bin ich dran, oder? Und ich merke auch, ja, ich beobachte das halt jetzt immer mehr. Es stärkt auch mein Vertrauen, mein Glauben immer mehr. Und je mehr Glauben, das man hat, ja, desto mächtiger wird das Tool.